Hallo Leute und willkommen zu einem neuen Video. Ich weiß nicht, ob das mehrere Parts werden. Aber wir haben das Spiel Passpartout, The Starving Artist. Da geht es darum, dass man einfach ein bisschen Sachen malt und so. Und ja. Ich habe das mal auf dem Handy gespielt. Das Zeit und bin auch relativ weit gekommen, aber ich weiß nicht, wie weit ich da spiele. Mal schauen. Vielleicht mache ich irgendwann den Endlosmodus, weiß ich noch nicht, was das ist. Aber ja, dann machen wir mal eine neue Karriere. Akt 1, neue Anfänge. Ah, schön. Und da sind wir. Einfach ein bisschen Kraft mit dem Mann zu beginnen. Okay, was soll ich denn zeichnen? Okay, das ist ein bisschen gross. Kann man das, was ist das da? Nein, das löschen. Machen wir doch einfach mal nicht das Smiley. Hihihi. Machen wir da nochmal eine. Nochmal eine, vielleicht nochmal einen grösseren. Oh, das würde doch niemand kaufen. In irgendwie vielleicht noch so eine da bei mich. Wieso nicht? Ja. Und so ein paar Punkte sollten Kirschbaumblüten darstellen. Oh Gott. Gut, ich bin zufrieden damit. Stellen wir das da mal auf. Name. Smiley. Smileys Abenteuer. Gut. Kann man das da speichern? Oh, okay. Jetzt hat er einen Screenshot draus gemacht. Und kaufst du das? Kollege. Das kann man kaufen. Wie viel würden der dafür zahlen? So frisch wie ein Baguette um 7. Ja, wieso nicht? Es gehört dir. Smileys Abenteuer wurde verkauft für 7 Euro. Gut, dann machen wir doch nochmal eins. Nämlich irgendwie so. Den so. Das wird so etwas von nichts. Ich gedacht, das wird besser. No. Okay, das Ohr irgendwie. Juhu, jetzt ist er happy. Was ist das da? Ah, so kann man es kehren, okay. Machen wir noch ein bisschen, keine Ahnung, irgendwie so ein bisschen rundum. So nicht. Ich kann überhaupt nicht mal auf dem PC und allgemein kann ich das überhaupt nicht. Okay. Wie nennen wir das? Typ neben mir. So, kauft das gefälligst. Okay, was passiert? Okay, letzte. Oh. Wie Baguette und Miete. Okay, das heißt, ich muss Zeugs verkaufen. Gut, das malen wir jetzt Schönes. Machen wir mal irgendwie so. Ein bisschen grösser. Oh ja. Eigentlich hätte ich wollen, das da ändern mit der Maus. Ah, das kannst du so machen. Typ neben mir wurde verkauft. So, dann machen wir da einen Baum. Mit schön saftigem Grün, irgendwie so. Dann in der Ferne ist irgendwie eine Stadt. Keine Ahnung, irgendwie. So. Dann ist da irgendein Weg, der da führt. Dann haben wir eine Wolke. Nochmal eine, nochmal eine, nochmal eine. Und da haben wir jemanden, der da steht. Und da runter schaut. Wie der Baum hebt. Oh, das ist schön. Ja, so normal aber nicht. Okay, wie nenne ich das? Stadt in der Ferne. So. Okay, will es irgendjemand? Oh, danke. Der interessiert sich ziemlich dafür, hä? Wir zahlen noch relativ gut dafür. Gut, dann Baum. Malen wir mal einen Kirschblütenbaum, wenn ich das irgendwie ankriege. Vielleicht nochmal ein paar Äste oder so. Das sieht so komisch aus, was mache ich da? Nein, so. Es ist ja noch cool, dass man da wirklich auf der Leinwand sieht, was man da malt. Das ist lustig. Okay, ich meine, das sieht ja aus wie eine Wurst. Muss ich etwas ändern. Irgendwie so. Das sieht so komisch aus. Vielleicht irgendwie geht das so ab. Hat schon so ein bisschen auf dem Boden irgendwie. Okay, es sieht echt komisch aus, aber das nennen wir Kirsch. Zu viel Kirsch. So, weiß auch nicht. Das sieht ein bisschen komisch aus. Ah, dann, was malen wir? Malen wir irgendwie mal ein kleines Kunstwerk. Mal so etwas. Das war aber Kunst. Ja, danke. Du bist ja keine Kunst, weißt du das? Irgendwie so, keine Ahnung. Ich glaube, das kann ich nicht verkaufen, oder? Irgendwie so. Ist doch auch nicht. Ich bin nicht so kreativ. Und vielleicht noch mit Gel, irgendwie da drin, so. Auch noch jeweils. Also wenn ich das nicht gut kann verkaufen kann, dann bin ich traurig, weil ich gebe mir da gerade richtig... 37, was ist das Bild? Oh, das ist cool. Das nehme ich nicht an. Zu viel Kirsch getrunken. Wurde verkauft. Okay, ich lasse das so. Jetzt mal schauen, wurde verkauft für... Ich... Nein, ja. Ich... Ja. Ich sage es nicht, wieso ich das so genannt habe. Machen wir da mal blauen Himmel. So. Grüne Wiese. Was die Energie, das ist so fade. Danke. Dann haben wir da ein Häuschen. Irgendwie so. Mit einer Türe und einem Fenster. Und einem schönen Chemie, wo Rauch rauskommt. Irgendwie so Richtung. Ja, super. Sehr ein bisschen random Wolken. Vielleicht noch ein paar Vögel. Wirklich, wie kommt jetzt da? Ich wurde verkauft für okay, 39 Euro. Mein Wert ist 39 Euro, ganz offiziell. Ist da irgendjemand? Juhu, der freut sich. Yay. Hat ein bisschen Haar auf dem Kopf. Okay, ich habe noch über 200 Euro, das ist gut. Okay, der tut die automatisch zahlen. Und nicht vergessen, es zu einem. Darf auf kein Bild fehlen. So, der Vogel da wird schön grilliert. Was? Mein Haus. So, keine Ahnung. Machen wir doch nochmal eins. Machen wir mal das so. Okay, da machen wir mal eine rote Sonne. Oh, schön. Mit ein bisschen Rosa. Irgendwie so ein paar Linien. Ich weiß nicht, was es darstellen. Alter, der zahlt immer mehr. 57 Euro, wie gut ist das denn? So, es gehört dir. Mein Haus wurde verkauft. Oh no. Dann haben wir vielleicht eine, wahrscheinlich Weiß auf Weiß machen einen Unterschied. Vielleicht ein bisschen dunkler. So. Oh Gott, nein, was male ich da? Das macht man so irgendwie so. Verbinden wir das ein bisschen? Weiß auch nicht. Ich habe keine Ahnung, was das sein sollte. Okay, ich lasse einfach mal so, dann müssen wir da an. Kein. Was? Was? Kretin? Was ist denn? Das ist Kretin fertig. Ich habe keine Ahnung, was Kretin ist. Ist das ein Name? Ist das ein Begriff? Ist das eine andere Sprache? Okay, dann machen wir mal komplett schwarz. Ah, schlecht. Ja, danke. Schreit Wolke. Was? Wieso? Wieso sollte der Wolke anschreien? Wollen wir mal Mond? Oh. Das ist ja, danke, sind richtig nett. So. Und ein random Stern. So. Und in der Ferne ist die Erde. Irgendwie da. Ein bisschen blau. Wie da. Oh la la. Okay, aber immerhin, ich habe nichts verkauft. So. Dann haben wir da noch den Mars. Weiß doch auch nicht. Der ist so ein bisschen grösser. Weiß auch nicht. Ja, irgendwie so. Ah, das ist schön. Also eigentlich nicht, aber. Name, wie nennen wir das? Die Weiten des Alls. Gut. Dann müssen wir umkehren. Mal schauen. 53, cool. Ich habe schon 50 Bilder verkauft. Ich habe doch noch nicht 50 Bilder gemalt. Hä? Okay, dann machen wir einfach ein bisschen Durcheinander. Irgendwie. So. Na, weißt du was? Machen wir Regenbogenfarben. So. Dann nehmen wir Orange. Dann nehmen wir mal das da. Dann nehmen wir das ganz helle Gelb. Oh, das sieht aber auch geil aus. Dann nehmen wir das Violett. Das sieht nicht mehr aus wie ein Sonnenuntergang. Den Rest machen wir dunkel. Und dann haben wir da vorne dran ihren Mensch. Ja, so. Oh Gott. Ich hab gesagt, ich kann nicht malen. Der ist ein bisschen speziell. So, Deli. Irgendwie so. Rechnungen, ja so, aber ich muss mich doch ein bisschen beeilen mit dem Malen, aber ich gebe mir wieder mal viel zu viel Zeit. Okay, es geht ein bisschen speziell aus, aber der im Sonnenuntergang steht. Gut, könnte das easy. Keine Ahnung. Okay, was können wir noch Schönes malen? Wir können langsam die Idee aus. Das war ein Mann, aber Kunst ist. Das ist Kunst! Mach du mal Kunst! Okay, machen wir da mal violett. Irgendwie etwas violett. Violette Ecke. Ist jetzt vielleicht ein bisschen gross. Irgendwie so. Dann machen wir da einen Rand. Eine hellere Violett. So. Dann haben wir da irgendwie das Creme drin. Eine Cremefarbe. Also ich gebe mir das richtig Mühe und das Einzige, was ich können, sind dumme Kommentare abgeben. So. Dann machen wir da einfach ein Smiley drin. Tada, der ist happy. Mit roten Wangen. Irgendwie so. Und irgendwie da noch ein bisschen schwarze Decke. 63. Okay, das ist gut. So. Während er im Sonnenuntergang steht, wurde verkauft. Das ist ein neues Werkzeug. Okay. Nettes Gesicht. Keine Ahnung. Okay, was kann man eigentlich sonst noch machen? Okay, was kommt in deinen Namen? Wie Baguette? Wieso kaufst du dir einfach wie und Baguette? Das macht ja keinen Gewinn. Okay, das neue Werkzeug, das ist cool, Spraydose. Oh, da kann man so einiges Schönes machen. Irgendwie so. Dann tun wir da ein bisschen rot drin. Irgendwie so in der Ecke. Dann irgendwie so, ich hab keine Ahnung, was das sein sollte. Nur weiss. Sonst irgendwelche creepy Augen. Etwas mit Zähnen, irgendwie so. So nicht. Okay, ich bin zufrieden damit. Irgendwie ist das cool. Böse Zähne. Wenn man die fast nicht sieht, aber. Schau, was sagt er dazu? Gar nichts. Ist mir ein Ausdruck? Ja, wieso nicht? Nehmen wir dann kauft mal etwas. Spraydose ist cool. Machen wir uns ganz groß. So und so. Dann haben wir da irgendwie so das 8. Dann nehmen wir das dunkelbraun und machen da irgendwie so. Eine schöne Decke rein. So. Okay, irgendwie ist das schön. So. Machen wir dann noch die Gala. Und nachher kauft's niemand, das wär's. Ist das richtige Mühe und dann kauft's niemand. Die NPCs können noch schön warten, bis ich da fertig bin mit meinem schönen Kunstwerk. Rechnungen, okay. Kommen wir grad. So, irgendwie. Tada! Okay, es geht schon irgendwie schön aus. Das speichere ich schnell. Der Kreis. So. Hat das jemand? Über 100, oh ja, das ist super. Machen wir einfach nochmal ihren Smiley. Der grinst so lustig. Vielleicht noch Augenbrauen. Dann wie sie Augen und so und so. Keine Ahnung, was ihr da seht. Dann hat er einen ganz kleinen Körper. Was ist das? Das verkaufe ich jetzt so. What's over there? Ich bin schon auf Kommentare gespannt da. Hellgrün mit Spraydose. Sicher mega schön. Also, Kunst ist es nicht. So, warte. Ich dachte noch das Braun dazu. Okay, das sind so schöne Frühlingsfarben. Ah, wie cool. So frisch wie. Okay, ja. So, oder nicht? Denn das nenne ich einfach Frühlingsfarben. Was? Farben. Frühlingsfarben. Speichern. So wie früher, wo man auf Paint einfach sinnlose Sachen gemalt hat. Komödie ist zurück, wird auf der Bühne ausgebucht. Okay, ich kann mir das malen. Da ist eine Bühne, da steht jemand drauf. Ist natürlich nicht happy. Und da sind alles Leute, so. Die mögen den nicht, die buht. Buh. Dann haben wir da irgendwie ein Skiwerferlicht, das auf der oben scheint. Und da die Masse irgendwie ist blau, weil sie den nicht mag. So. Was passiert da, sagst du? Gut. Für 27, wenn ich Frühlingsgefühl habe. Und dann da sind die schwarzen Gedanken ganz dunkel. Gut, wird verkauft. Ausbuhen. Trauriges Smiley. Okay, dann haben wir. Ja, das ist gerade gut so. Ist Fan von Spraydosen, kann das sein? Ich mache einfach mal violett. Nein, genau. Ich habe mal früher so eine Banane gemacht, alles nur so. Machen wir die doch da wieder mal. So. Jö. Ist nicht etwas gehabt, oder? Machen wir einen weinroten Hintergrund. So. Weinrot ist allgemein schön. So, und dann machen wir einen klaren gelben Rand. So. Tipptopp. Okay, es geht aus wie ein Alien, aber glückliche Banane. Machen wir es mal so. Ach, ich würde es nicht kaufen, wenn ich es wirklich sehe. Kann ich dübeln, danke. Okay, aber Das ist jetzt nicht alles. Geht dann später noch weiter? Kann man das noch etwas machen? Okay, ich glaube, das langt jetzt vorerst für den Part. Vielleicht bleibt es der einzige, vielleicht macht er mal weiter, mal schauen. Ja, und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.